Und da habe ich immer nach Liedern gesucht, die sie so ein bisschen haben zur Ruhe kommen lassen. Und manche mochte sie nicht. Das war sehr schnell zu merken. Und wegen Babys Mozart, meine Tochter hat das Buch nicht gelesen, in dem das stand. Aber eins mochte sie, und das ist von Reinhard May. Und das heißt, ich wollte wie Orpheus singen. Ich wollte wie Orpheus singen, dem es einst gelang, Felsen selbst zum Weinen zu bringen, durch seinen Gesang. Wilde Tiere scharten sich friedlich um ihn her, wenn er über die Seiten strich, schwebt der Wind um das Meer. Meine Lieder, die klingen nach Wein und meine Stimme nach Rauch. Mag mein Name nicht Orpheus sein, mein Name gefällt mir auch. Meine Lyra trage ich hin, bring sie ins Pfandleihhaus. Wenn ich wieder bei Kasse bin, löse ich sie wieder aus. Meine Lieder, die sing ich dir, von Liebe und von Ewigkeit. Und zum Dank teilst du mit mir meine Mittelmäßigkeit. Kein Fels ist zu mir gekommen, mich zu hören kein mehr. Aber ich habe dich gewonnen und was will ich noch mehr? Ja, das habe ich hier ganz oft vorgesungen, als ich noch klein war. Und jetzt, ein bisschen cooler, 13-jähriger Teenager. Und irgendwann, wenn sie merken, dass ich hier eine Serie über Lieder, die ich meiner Tochter damals vorsang, machen wird, wird sie mich wahrscheinlich mit Tod, Teufel und was weiß ich bedrohen. Aber bis dahin ist ja noch ein bisschen Zeit. Die Zeit vergeht schnell.